Owen Racing. Steht an der Boxenseite. Oliver. Kollidiert mit Gabbett. Sehr gut, jetzt bist du Siebter. Oliver. Ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. 13. Ist jetzt Achter, direkt hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist ausgeschieden, drüben in Streckenabschnitt 1. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Caparello. Ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Caparello. Ist jetzt Siebter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Motorroller. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Henri Pescarolo. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. weiter. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Direkt hinter dir. Weiter, direkt hinter dir. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden hast du noch vor dir. Jo. Ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Jo. Ist jetzt Zweiter. Etwa 5 Sekunden hinter dir. Gratuliere, du hast das Rennen gewonnen. Stay not fire the battle's core, speed ignites the soul's desire to grasp the crown, to climb up higher.